أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heilige Prophet, über die Einzelheiten des Aufbruchs des heiligen Propheten nach Heber heißt es wie folgt. Unter der Führung des heiligen Propheten brach ein Heer von 1600 opferwilligen Männern aus Medina auf. Darunter befanden sich 200 Kavalleristen, wobei der heilige Prophet vor dem Aufbruch einen Kundschaftertrupp vorausgeschickt hatte, dessen Aufgabe es war, die Wege vor dem Heer zu sichern und die Lage sowie Entwicklungen zu erkunden. Der Anführer dieser Truppe war Hazrat Abbad bin Bishr Ansari. Um die Route nach Heber zu entfahren, wurden 2 Führer gegen ein Entgelt von 20 Saar Datteln engagiert. 20 Saar entsprechen etwa 50 Kilogramm. Ihre Namen waren Hasil bin Kharja Asji und Abdullah bin Noaim und beide gehörten zum Stamm Asja. Auf der Strecke von Medina nach Heber wurde an verschiedenen Orten Halt gemacht. Dort war es Zeit für das Gebet und sie verrichteten das Gebet. Im Bukhari heißt es, dass sie in Sahaba das Asr-Gebet verrichteten. Danach ließ er der Heilige Prophet zum Essen hervorbringen. Die Abi hatte nur Sattu bei sich gehabt. Also Sattu ist Getreide. Der Überlieferer berichtet. Danach stand der heilige Prophet zusammen für das Maghrib-Gebet auf, spülte seinen Mund aus und wir taten dies auch. Dann verrichtete er das Gebet, ohne das Wusu zu erneuern. Zwischen Sahaba und Khaybar lagen 12 Meilen. Auf der Reise kam es zu Begebenheiten, die bewusst machen, wie sehr sich der Heilige Prophet selbst in solchen Ausnahmezuständen um die Erziehung seiner Gefährten kümmerte und immer wieder darauf hinwies, Eigenschaften wie Disziplin, Gehorsamkeit und Folgsamkeit zu entwickeln. Eine solche Begebenheit wird wie folgt auch überliefert. In einer Nacht war etwas Schlimmeres marschierte vor dem Heer der Soldaten. Der heilige Prophet war besorgt und als er das überprüfen ließ, stellte sich heraus, dass ein Soldat aus dem islamischen Heer war, der sich von den Reihen getrennt hatte und ganz vorne marschierte. Sein Helm, der im Mondschein schlimmerte. Sein Name war Abu Abs. Der heilige Prophet sagte, bringt ihn zu mir. Abs erzählte, ich bekam Angst, dass etwas über mich herabgesandt worden sein könnte. Der heilige Prophet sagte, er sagte, vielleicht habe ich einen Fehler begangen, deswegen hatte ich die Angst. Der heilige Prophet fragte ihn, wieso bist du ganz nach vorne gelaufen und das Heer zurückgelassen? Er sagte dann was war? Der heilige Prophet gab ihm die Weisheit, man sollte zusammen mit dem Heer marschieren. Dann begann der heilige Prophet sich mit ihm zu unterhalten. Also Abu Abs gehörte zu jenen armen Gefährten, die keine Mittel für die Reise besaßen, um an diesem Krieg teilnehmen zu können. Also hatte er den heiligen Prophet aufgesucht und ihm geschildert, O Prophet Allahs, ich habe nichts für den Kriegsweg
und noch irgendwas für meine Familien zu Hause liegen. Daraufhin gab ihm der heilige Prophet sallam, ein Tuch. Dieser bedürftige Sahabi nahm es mit, ging zum Bazar und konnte es für 8 Dirham verkaufen. Mit 2 Dirham kaufte er Essen, Verpflegung für seine Familie, 2 weiteren besorgte er sich Mittel für die Reise. Die restlichen 4 nahm er für sich ein Gewand und schloss sich dem Heer an. Während der Unterhaltung fragte der heilige Prophet sallam ihn: Wo ist das Gewand, das ich dir gegeben hatte? Er antwortete: O Prophet Allahs, das habe ich verkauft. Und dann hat er alles geschildert, das eben erwähnt wurde. Als er dies von ihm hörte, lächelte der heilige Prophet sallam und sagte: O Abu Abs, du und die anderen, derzeit seid ihr finanziell sehr eingeschränkt. Ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Händen mein Leben liegt. Wenn ihr überlebt und lange Zeit am Leben bleiben werdet, dann werdet ihr schon bald sehen, dass sich eure Mittel für die Reise erheblich vermehren werden. Ihr werdet einen Überfluss an Mitteln, Versorgung für deine Familie haben. Ihr werdet einen Überfluss an Dirham und Dinar haben. Und werdet auch Bedienstete auch freilassen, aber das wird nicht gut für euch sein. Abu Abs erlebte später mit eigenen Augen, wie sich diese Prophezeiung des heiligen Propheten sallam erfüllte und pflegte zu sagen: Bei Allah, alles ist genauso eingetroffen, wie es der heilige Prophet sallam vorausgesagt hatte. Zur Person von Abu Abs steht, dass sein ursprünglicher Name Abul Uzza war, den der heilige Prophet in Abdurrahman änderte. Er wurde 70 Jahre alt. Und in der Ära von Usman verstarb er dann. Also Usman leitete sein Totengebet und wurde in Jannatul Baqi beigesetzt. Der heilige Prophet schlug dem Stamm Banu Radfam auch ein Friedensangebot vor. Bereits erwähnt, lagerte der heilige Prophet auf dem Weg nach Khyber in Sahba, wo er das Asr-Gebet und Maghrib-Isha-Gebet verrichtete. Dieser Ort lag 12 Meilen von Khyber entfernt. Nach den Gebieten rief der Prophet die beiden Reiseführer zu sich, erläuterte ihnen seinen Plan für den Krieg und sagte: Ich beabsichtige, Khyber so anzugreifen, dass ich auf der einen Seite zwischen den Bewohnern Khaybers und Syrien stehe, damit sie nicht in diese Richtung fliehen können. Gleichzeitig möchte ich auch zwischen Khyber und den Banu Radfan stehen, damit diese nicht zur Unterstützung der Juden kommen können. Der Reiseführer Hasil zog mit dem Heer los und hielt an einem Punkt an, von dem aus mehrere Wege in das Tal von Khyber führten. Der heilige Prophet fragte ihn nach den Namen all jener Wege. Er nannte Hasan, Sas, Hadib und so weiter. Die Bedeutungen wie Enge, Härte, Kummer und Trauer vermitteln. Dann erwähnte er einen Namen Marhab, dessen Bedeutung auf Weite und Ausdehnung hindeutet. Der heilige Prophet nahm dies als gutes Omen und entschied sich gemäß göttlicher Leitung für genau diesen Weg namens Marham. Der heilige Prophet hatte bereits erfahren, dass der Stamm Banu Radfan den Bewohnern von Khyber Unterstützung versprochen hatte und mit einem 4000 Mann starken Heer aufgebrochen war. Und zwar mit dem Vorhaben, das islamische Heer noch vor dessen Ankunft in Khyber auf dem Weg zu attackieren. Außerdem hatten die Banu Radfan bereits im Voraus ein etwa 1000 Mann starkes Heer unter dem Kommando ihrer berühmten kriegslustigen Häuptlinge Tulayha bin Khuwaylid und Uayna bin Hisn nach Khyber entsandt. Dieses Heer war auch bereits bei der Festung von Khyber angekommen und nun befand sich auch noch das andere 4000 Mann starke Heer auf dem Weg, um das islamische Heer aufzuhalten und so ihre Annahme zu vernichten. Der heilige Prophet trat mit einem Brief an die Banu Radfan heran, in dem er an sie schrieb, dass sie sich in
diesem Krieg mit Khaybar neutral verhalten sollen. Es allein verheißen hat, dass er ihm den Sieg über Khaybar bescheren wird. Dies hatte der Prophet den Leuten der Ghatfan also deutlich mitgeteilt. Gemäß einigen Historikern schickte der heilige Prophet ihnen zudem die Botschaft, dass nach der Eroberung Khaybars das Gebiet der Stämme der Banu Ghatfan übertragen würde, vorausgesetzt, sie stehen den Juden nicht länger zur Seite und nehmen den Islam an. Andere Historiker sagen, dass der heilige Prophet die Annahme des Islam nicht als Bedingung stellte, sondern lediglich forderte, dass sie sich unparteiisch aus dem Konflikt heraushalten und den Bewohnern Khaybars keine Unterstützung mehr leisten sollen. Im Gegensatz würde ihnen die Hälfte der jährlichen Erträge von Khaybar zustehen. Doch der Stolz auf ihre Armee von 15.000 kriegerischen Soldaten, die den 1.600 Muslimen gegenüberstanden, sowie auf die starken Festungen hatte in ihren Köpfen eingenistet, weshalb sie diese Prophezeiung des heiligen Propheten zurückwiesen. Hierauf entsandte der heilige Prophet das Oberhaupt der Khazraj-Stammes und aufrichtigen Gefährten Hazrat Sa'd bin Ubadah radhiyallahu anhu, zum Oberbefehlshaber der Banu Ghatfan, Uwaina ibn Hisn. Zu dieser Zeit führte Uwaina jene 1000 Mann starke Armee der Ghatfan und befand sich in der Festung des jüdischen Häuptlings Marhab in Khaybar. Als Uwaina erfuhr, dass Sa'd im Auftrag des heiligen Propheten kam, ging er los, um ihn in die Festung zu holen. Doch Marhab wandte ein, dass man den Vertreter der Muslime nicht in die Festung lassen dürfe, damit er bloß nicht die Zugänge der Festung erkennt. Uwaina jedoch wollte den Vertreter der Muslime hineinlassen, damit dieser die Stärke ihrer Armee und die bestens vorbereitete Kriegsrüstung sehen möge. Marhab jedoch lehnte dies ab, woraufhin Uwaina Hazrat Sa'd außerhalb der Festung traf. Hazrat Sa'd überbrachte ihm die Botschaft des heiligen Propheten, dass Allah den Muslimen den Sieg über Khaybar verheißen habe. Daher sollten sie sich zurückziehen und vom Kampf ablassen. Nach der Eroberung Khaybars würden ihnen zudem die Datteln aus Khaybar für ein ganzes Jahr überlassen. Hierauf sagte Uwaina zu Hazrat Sa'd: Wir werden unseren Verbündeten keinesfalls verlassen. Außerdem wissen wir, wie wenig Kraft ihr doch habt. Die Juden hier haben starke Festungen. Ihre Soldaten sind jünger und verfügen über viel mehr Waffen. Wenn ihr zum Kampf antretet, werdet ihr alle sterben. Sie sind nicht wie die Quraysh, die ihr besiegen konntet. Er fügte noch hinzu: Richte diese Botschaft von mir auch Muhammad aus. Auf diese hochmütige Antwort von Uwaina entgegnete Hazrat Sa'd: Ich bezeuge, dass Muhammad ganz gewiss zu dir in diese Festung kommen wird, und zu jenem Zeitpunkt werdet ihr uns um genau das Angebot bitten, das wir euch jetzt vorgelegt haben. Doch dann wirst du nicht anderes als das Schwert erhalten. Das heißt, dann wird es nur den Krieg geben. Und o Uwaina, ich habe bereits miterlebt, wie wir auch in den Hof der Juden Medinas eindrangen und sie kläglich zugrunde gingen. Nach diesen Worten kehrte Sa'd zurück, berichtete dem heiligen Propheten den gesamten Hergang und sagte danach voller Hingabe: O Prophet Allahs, Allah wird sein Versprechen an euch gewiss erfüllen und seine Religion zum Sieg führen. Wenn dieser Moment eintrifft, dann gewährt diesem Beduin, also Uwaina, nicht einmal eine einzige Dattel. O Prophet Allahs, sobald die Schwerter ihn erreicht haben, werden er und seine Männer die Juden im Stich lassen und so in ihre Heimat fliehen. So wie sie es bereits bei der Grabenschlacht taten. Also dieser Stamm war bereits in der Grabenschlacht mit 6.000 Mann zur Unterstützung der Quraysh erschienen und später von dort weggerannt und davon geflohen. Es gibt auch eine Erzählung über die göttliche Abschreckung und die Flucht der Ghatfan-Armee. Der heilige Prophet hatte einst gesagt: Nusirtu birrubi, mir wurde Hilfe zuteil durch ehrfurchtgebietende Macht. Ein solches Ereignis zeigte sich einmal mehr in Bezug auf die Armeen der Ghatfan. Wie erwähnt, war eine 4.000 Mann starke Ghatfan-Streitmacht der islamischen Armee auf den Fersen, um sie anzugreifen.
sodass sie die Muslime daran hindern, Khaybar zu erreichen. Doch es offenbarte sich eine solche göttliche Tat, die dazu führte, dass diese Streitmacht der Ghatfan plötzlich zurückkehrte nach Hause. In Geschichts- und Biografiebüchern steht, dass der Herr der Ghatfan eine gewaltige Stimme von hinten hörte, die ihnen alarmierend zurief, dass muslimische Truppen in ihrer Abwesenheit in ihr Gebiet eingefallen seien, ihre Güter und ihr Vieh plünderten und dabei waren, ihre Frauen und Kinder gefangen zu nehmen. Daraufhin kehrten die Ghatfan sofort um und konnten die Juden nicht mehr unterstützen. Hierbei handelt es sich um eine Hilfe aus dem Verborgenen, die Stimme Gottes. In Geschichtsbüchern gibt es einen Disput über die Anzahl der Kämpfer im Heer von Ghatfan. So wie es durch die Quelle eines Buches angegeben wurde, dass 1000 Kämpfer der Banu Ghatfan, geführt von ihrem Führer Uyaina bin Hisn, zur Unterstützung der Juden in Khaybar in die Burgen eindringen, wohingegen andere Historiker in ihren Büchern die Anzahl auf 4000 beziffert haben. Des Weiteren steht in anderen Geschichtsbüchern geschrieben, dass als unter der Führung von Uyaina ein Heer von 4000 Kämpfern sich in Richtung von Khaybar bewegte, sie auf das Heer des heiligen Propheten trafen und Uyaina mit dem heiligen Propheten sprach und das Heer von Uyaina sich aufgrund einer göttlichen Blockierung zu ihrem Heimatort zurückkehrten. Dies wird von Ibn Hisham berichtet. Der heilige Prophet marschierte weiter nach Khaybar und als in der Nacht die Lichter der Burgen zu sehen waren, forderte er seine Gefährten auf zu halten. Sie alle stoppten und der heilige Prophet betete. Allahumma Rabbas Samawati wa ma azlalna Rabbal Arzina Sab'a wa ma aklalna wa Rabbal Shayatina wa ma azlalna wa Rabbal Riyaha wa ma azrayna fa inna nas'aluka min khayri hazil qaryati wa khayri ahliha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha aqdimu bismillah. O Herr der 7 Himmel und Herr jedes Lebewesen, auf dem ihr Schatten liegt, und Herr der 7 Erden und alles, was mit sich tragen, und Herr der Shayatin, der Sataner und jenen, die sie fehlgeleitet haben, und Herr der Winden und alles, was sie zum Fliegen bringen. O Allah, wir fordern das Gute für diese Gemeinschaft und suchen Zuflucht bei dir vor dem Übel der Einwohner. Dann sagte der heilige Prophet, marschiert mit dem Namen Allahs fort. Dann ging der heilige Prophet los, bis er den Ort Manzila erreichte. Dies war der Bazar von Khaybar. Dieser Bazar ging nach der Schlacht in den Besitz von Hazrat Zaid bin Sabit. Der heilige Prophet verbrachte einen Teil der Nacht in Manzila, also dem Bazar von Khaybar. Die Juden gingen nicht davon aus, dass der heilige Prophet sie angreifen würde, weil sie sich aufgrund ihrer Waffen, ihrer Anzahl und ihrer Burgen sicher fühlten. Als die Juden erfuhren, dass der heilige Prophet zu ihnen kommt, kamen jeden Tag 10.000 kampfbereite Soldaten nach draußen und sagten laut, wird Mohammed uns etwa angreifen? Dies ist unmöglich. Als sie zum heiligen Propheten zusammenkehrten, merkten sie seine Ankunft nicht und die Sonne ging auf. Als am Morgen die Juden aus ihren Burgen kamen, trugen sie in ihren Händen Kruge und Behälter und gingen raus für ihre Arbeiten. Als sie den heiligen Propheten sahen, rannten sie zurück in ihre Burgen und versteckten sich. Als Anas berichtet, dass der heilige Prophet zusammen nachts in Khaybar ankam. Er sagt, bis nicht der Morgen eintruf, haben wir sie nicht angegriffen. Als es Morgen wurde, gingen die Juden mit ihren Krügen und Behältern los und als sie den heiligen Propheten sahen, sagten sie, der heilige Prophet hatte nicht vorgehabt, nachts sie anzugreifen. Als Morgen wurde, kamen, wie gesagt, die Juden mit ihren Krügern und Behältern raus und als sie den heiligen Propheten sahen, sagten sie, Mohammed, unser Herr,
Der Heilige Prophet antwortete: Kharibat Khaybar, inna isa, nazalna nisate qaumen, sa sabatohum, Nunzarin. Das bedeutet, Khaybar ist zugrunde gegangen. Wenn wir einen Fuß in den Garten eines Volkes legen, ist der Morgen der Beängstigten schlecht für sie. In Munsila hat das islamische Heer nicht lange gerastet. Es kam zu einer Änderung. So heißt es darüber, dass der heilige Prophet in Khaybar ankam und im Ort Munsila die Nacht verbrachte. Also Khubab bin Munzir anhu, kam zum heiligen Propheten und sagte: O Prophet Allahs, wenn Ihr Aufenthalt in Munsila auf Geheiß Gottes ist, so werden wir still bleiben. Doch wenn es Ihre Meinung ist, Ihre persönliche, dann möchten wir etwas vorschlagen. Der heilige Prophet sagte: Dies ist tatsächlich meine Meinung. Hazrat Khubab sagte daraufhin: O Prophet, Sie sind den Bogen sehr nah und sind von Ihren Gärten und der Erdboden ist laut. Ich kenne die Einwohner von Nadar sehr gut. Ihre Pfeile fliegen sehr weit und keiner kann sich mit ihnen im Bogenschießen messen. Und sie befinden sich in einer höheren Stelle als wir. Ihre Pfeile können uns sehr leicht treffen und wir sind auch nicht sicher vor ihren nächtlichen Angriffen. Sie können sich in dem Gebüsch der Dattel verstecken, deshalb schlage ich vor, dass der heilige Prophet an einen anderen Ort gehen sollte. Der heilige Prophet sagte: Du hast einen guten Vorschlag gegeben. Doch wir werden heute gegen sie kämpfen. Gleichzeitig rief der heilige Prophet Muhammad bin Muslama, welcher zuständig für die Sicherheit der Propheten war. Und er sagte zu ihm: Suche einen Platz für uns, welcher weiter weg von ihren Burgen liegt. Muhammad bin Maslama ging los und kam an einem Ort namens Raji an, welcher zwischen Khaybar und Radfar liegt. Dann ging er zurück zum heiligen Propheten und sagte: O Prophet Allahs, ich habe einen Ort für Sie gefunden. Der heilige Prophet antwortete: Gehe mit Gottes Segen. Doch zuvor hatte der heilige Prophet bereits gesagt, dass heute von diesem Ort aus gekämpft wird. Deshalb ist am Abend nach der Schlacht erst das islamische Heer dort umgezogen. Die Festung von Khaybar bestand tatsächlich aus verschiedenen Festungen. Ihre Verteilung ist auch wichtig zu erwähnen. Die Geografie Khaybars bezüglich der Festungen wird wie folgt erwähnt: Weil dieser Krieg sich auf die Festungen bezog und eine nach der anderen erobert wurde. Nicht nur gibt es verschiedene Meinungen bezüglich der Anzahl der Festungen, sondern auch über ihre Namen wird gestritten. Ebenso werden verschiedene Ereignisse dieser Schlacht einigen Festungen zugeschrieben, während sie in anderen Büchern anderen Festungen zugeschrieben werden. Laut Tarikh Yaqubi war die Anzahl der Festungen 6 und in ihr wird die Festung Naim gar nicht erwähnt. Obwohl in den meisten Biografiebüchern die Schlacht von Khaybar bei dieser Festung Naim begann. Laut Al-Zarqani gab es 10 Festungen von Khaybar. Wenn man all diese Bücher betrachtet, kann man sagen, dass Khaybar in 3 Teilen unterteilt war: Nadar, Shak und Qatiba. Und in allen 3 befanden sich insgesamt Festungen. Also in Nadar gab es 3 Festungen: Naim, Sab und die Festung Zubair. Diese Festung hieß vorher Ullah. Später kam sie in den Besitz von Zubair bin Awam. Deshalb wurde sie später unter der Festung Zubair bekannt. In der Ortschaft Shak gab es 2 Festungen, Ubay und Bari. Laut einigen hieß sie sogar Nazar. Und Qatiba befanden sich 3 Festungen: Gamus, Wati und Salalim. Die Einzelheiten der Schlacht sind folgende. Vor dem Beginn der Schlacht hat der heilige Prophet in einer kurzen Absprache zu den Gefährten gesagt:
Hofft nicht auf eine Auseinandersetzung mit dem Feind, bittet Allah um Sicherheit. Ihr wisst nicht, welche Prüfung euch bevorstehen kann. Wenn ihr dem Feind begegnet, dann betet, Allahumma anta rabbuna wa rabbuhum, wa nawasina wa nawasihum, biyadika wa imma taqtuluhum. O Allah, du bist unser Herr und du bist ihr Herr. Unsere Stirn und ihre Stirn liegen in deinen Händen. Du bist derjenige, der sie töten kann. Danach gab der heilige Prophet den Befehl für den Krieg. Und er forderte die Gefährten auf, Geduld vorzuweisen. Als erstes wurde die Festung Nair belagert. Und es war eine sehr starke Festung. Der heilige Prophet hat hier einen harten Kampf geführt und die Bewohner von Nadar leisteten starken Widerstand. Und an diesem Tag haben die Gefährten großartig verteidigt. Der heilige Prophet zusammen trug 2 Rüstungen und einen Helm und ritt auf seinem Pferd Zareh. Zareh war der Name seines Pferdes. In seiner Hand war ein Speer und ein Schild. Der Feind schoss pausenlos Pfeile, doch die Muslime schossen ihre Pfeile mit Bedacht, da sie wenige Pfeile hatten. Sogar die Pfeile der Juden, die auf dem Boden lagen, verwendeten sie, um auf sie zu schießen. In diesem Krieg starb Hazrat Mahmud bin Maslama den Märtyrertod. Das wird auch erwähnt. Hazrat Mahmud bin Maslama war etwas erschöpft und die Ausrüstung erschien schwer und die Hitze war quälend. So setzte er sich in den Schatten der Mauer von Naim. Es wird gesagt, dass der jüdische Führer Marhab ihn sah und einen großen Stein auf ihn warf. Es wird auch berichtet, dass Kanana bin Rabi es war. Er warf es von oben herunter. Der Stein fiel auf seinen Kopf und stellte seinen Kopf so auf, dass die Kopfhaut auf sein Gesicht fiel. Er wurde zum heiligen Propheten gebracht. Er legte die Haut zurück und band ein Tuch um seinen Kopf. Doch die Verletzung war dermaßen stark, dass er Muhammad Masalama nicht überlebte und nach einigen Tagen verstarb. Als Hazrat Mahmud sich verletzte, hat der heilige Prophet seinen Bruder Hazrat Muhammad bin Maslama tröstend gesagt: Der Mörder deines Bruders wird bald sein Ende finden. An diesem ersten Tag mussten die Muslime große Verluste ertragen. Durch die Pfeile, die von den Festungen abgeschossen wurden, verletzten sich 50 Muslime. Als der Abend eintraf, begab sich der heilige Prophet nach Raji und forderte die Leute auf, auch dahin zu kommen. Das war der Ort, der auf Vorschlag von Hazrat Hubab gewählt wurde, und dieser Ort war nun der zentrale Ort der Muslime. Wie bereits erwähnt, war diese Festung der Juden die sicherste und schwerste. Und der berühmteste und mutigste Krieger von Khaybar Marhab führte die Verteidigung dieser Festung an, und er wurde von solchen Rittern begleitet, die in Mut und Tapferkeit ihm nicht nachstanden. Aus der Überlieferung wird deutlich, dass der heilige Prophet 10 Tage hintereinander kämpfte. Er würde Mohammed bin Maslama mitnehmen und losziehen und im Lager Hazrat Usman zum Aufseher ernennen. Wenn der Abend einkehrte, kehrte er zur selben Stelle zurück, und auch die verwundeten Muslime wurden dorthin gebracht. Dort wurden sie dann auch behandelt. Unter den Ereignissen dieses Krieges findet man auch den Kampf von Marhab und den Märtyrertod von Amir bin Akbar. Hierbei heißt es: In diesen Tagen kam Marhab, der Oberbefehlshaber dieser jüdischen Festung, den mutig und unerschrocken wie kein anderer war, aus der Festung herauf und forderte die Muslime zum Kampf heraus. Arrogant wedelte er mit seinem Schwert umher, sagte: Katibat Khabruhu, Anni Marhab, Shakis Salahi, Watir al-Jarab, Izal Hurube Akrab. Das bedeutet, Khaybar weiß, dass ich Mahrab bin, bewaffnet, mutig, erfahren, wenn die Kriege auflodern.
Aufgrund dieser Herausforderung von Madhab trat Hazrat Amr bin Akbar von dem Heer hervor und sprach den Vers: Wahrlich, Gad alima khaybaru, an Amir, Shake Salahi, Amari. Wahrlich, Khaybar weiß, dass ich Amr bin, bewaffnet, mutig, der ohne Angst in den Krieg zieht. Danach kämpften beide gegeneinander und griffen einander an. Mahrab setzte zum Kampfangriff an, den Hazrat Amr bin Akbar mit seinem Schild abwehrte. Dann duckte er sich und griff an, aber da sein Schwert zu kurz war, verfehlte er ihn und traf sich sogar dabei selbst. Er unterlag seinen schweren Verletzungen und war der zweite Märtyrertod dieser Schlacht. Beide wurden im selben Grab im Ordaji begraben. Hazrat Salma bin Akbar berichtet, dass als sein Onkel Hazrat Amir bin Akbar durch seinen eigenen Angriff starb, sagten einige Gefährten, dass die Taten von Hazrat Amir bin Akbar zugrunde gegangen sind. Hazrat Salma sagt, daraufhin ging ich weinend zum heiligen Propheten zusammen und sagte, O Prophet Allahs, sind die Taten von Amr zugrunde gegangen? Der heilige Prophet sagte, wer hat das gesagt? Er sagte, ich antwortete, einige ihrer Gefährten, woraufhin der heilige Prophet zusammen sagte, Gazaba man qala, innahu lajren, wajama baina ismahi, innahu lajahidun, kalla arabiyun, mashabiha. Wer das gesagt hat, hat falsch gesagt. Für ihn gibt es zwei Löhne. Der heilige Prophet zeigt mit zwei Fingern und sagte, er kämpft sehr inbrünstig. Es gibt nur wenige Araber, die wie er auf der Erde gewandelt sind oder geboren wurden. In einer Überlieferung heißt es, dass er gesagt hat, dass er statt gewandelt geboren wurde. Also dass keiner wie Amr auf der Erde geboren wurde. Er sagte, er hat zweierlei seinen Sohn erhalten. Es ist falsch, was andere behaupten, dass seine Taten wären verloren gegangen. Der heilige Prophet verweilte am Ordaji und schickte von dort auch 10 Tage lang Gefährten raus, um die Festung von Naim einzunehmen. Die Juden begannen Hoffnung zu schöpfen, weil die Muslime ständig erfolgslos blieben, Gefährten erschöpft und 2 gestorben waren. Eines Nachts sagte der heilige Prophet, morgen werde ich die Flagge jenem anvertrauen, durch dessen Hand Allah uns den Sieg bescheren wird. Und dieser, er liebt Allah und seinen Propheten. Das ist eine Überlieferung aus Sahih Bukhari. Also Buraida berichtet, dass wir in jener Nacht sehr glücklich waren, da Allah uns für den nächsten Tag den Sieg versprochen hatte. Und die Muslime verbrachten die Nacht im Gedanken, wem der heilige Prophet die Flagge morgen anvertrauen wird. Als der nächste Morgen eintraf, gingen alle zum heiligen Propheten. Jede Person hatte den Wunsch, dass ihm die Flagge gegeben wird. Hat Umar berichtet, an diesem Tag, noch nie zuvor, habe ich den Vorsitz so sehr gewünscht. Also Buraida sagt, keiner von uns wollte irgendeine Anerkennung. Doch an diesem Tag hatte jeder den Wunsch, dass ihm die Flagge gegeben wird. Er sagt selbst, dass ich meine Fersen hochstellte und meinen Kopf etwas höher stellte, dass vielleicht mir dadurch die Flagge gegeben wird. Also Salman und Jabir berichten, dass Ali hinter dem Propheten stand, hinterblieb, weil er sich erkrankte. Doch später wollte er unbedingt dort kommen. Er hatte große Schmerzen am Auge und konnte wenig sehen. Der heilige Prophet ging nach Khaybar los und Ali dachte sich, wie kann es sein, dass ich dem heiligen Propheten nicht da unterstütze und hinterher bleibe? Er ging ihm hinterher, bis er dem heiligen Propheten vortraf. Also wird er da berichtet, als er morgen antraf, der heilige Prophet sein Gebet verrichtete, dann ließ er seine Flagge bringen. Er stellte sich und sagte, wo ist Ali? Die Gefährten sagten, er ist an den Augen verletzt. Der heilige Prophet sagte, holt Ali zu mir. Salma berichtet, dass er Ali holte. Der heilige Prophet sagte, was ist los mit ihm? Ali sagte,
Ich habe Schmerzen an meinem Auge, bis ich so sehr, dass ich noch nicht mehr das, was vor mir steht, sehen kann. Der Heilige Prophet sagte, er solle ihm näher kommen. Hazrat Ali berichtet, dass ich meinen Kopf im Schoß des heiligen Propheten legte. Der heilige Prophet nahm etwas von seinem Speichel und rieb es an meine Augen. Ali wurde wieder so gesund, als ob er nie Schmerzen in seinen Augen gehabt hätte. Bis zu seinem Tod hatte er nie wieder Beschwerden in seinen Augen. Der heilige Prophet zusammen betete für Ali und übergab ihm die Flagge. Also Muslim hat diese Begebenheit auch erwähnt und sagt, am Tag von Khaybar hatte Hazrat Ali die Möglichkeit, der Heilige Prophet sagte, heute gebe ich ihm die Möglichkeit, der Gott, den Allmächtigen liebt und den Gott auch liebt. Ich werde demjenigen das Schwert geben, dem Gott den Vorrang gewährt hat. Hat Umar sagt, ich war in jener Versammlung anwesend und versuchte, meinen Kopf herauszuragen, damit der Heilige Prophet vielleicht mich sehen könne und mir die Flagge überreicht. Doch der Heilige Prophet schaute und blieb ruhig. Er sagte, nochmals stellte ich meinen Kopf hoch, er schaute wieder und blieb ruhig, bis Hazrat Ali kam. Er hatte große Schmerzen an den Augen. Der Heilige Prophet sagte, Ali, komm nach vor. Er ging vor. Der Heilige Prophet rieb seine Speicher auf seine Augen und sagte, möge Allah deinen Augen genesen. Nimm dieses Schwert, das dir Allah gegeben hat. An einer weiteren Stelle schreibt Hazrat Muslim diesbezüglich folgendermaßen: An einem Tag ließ Allah Ta'ala dem Heiligen Prophet mitteilen, dass diese Stadt durch Hazrat Ali eingenommen wird. Am Morgen verkündete der heilige Prophet zusammen, dass ich die schwarze Flagge des Islam jenem gebe, den die Muslime und den Allah liebt und der Prophet liebt. Allah hat den Sieg über diese Festung über seine Hand beschert. Am nächsten Morgen rief der heilige Prophet Hazrat Ali, gab ihm die Flagge. Als Ali attackierte mit dem Heer aus Gefährten die Festung. Trotz dessen, dass sich die Juden in ihrer Festung verschanzt hatten, gab Allah Hazrat Ali und den anderen Gefährten an jedem Tag eine solche Kraft, dass sie noch vor Anbruch des Abends die Festung erobert hatten. Ali rannte mit der Fahne bis unter die Festung und stellte die Fahne zwischen zwei Steinen auf. Über die Tötung der Feinde gibt es folgende Erwähnung, also Jabir überliefert: Aus den Festungen Khaybars kam zuallererst der Bruder Marhab namens Hades für den Einzelkampf heraus. Ali tötete ihn, worauf die Begleiter von Hades wieder in die Festung zurückkehrten. Dann folgte der Tod des jüdischen General Amr. Dann kam Amr für den Einzelkampf. Er war ein körperlich starker Gegner. Ali trat dem gegenüber für den Kampf. Ali fügte ihm viele Schnittwunden zu, doch keine Schnittwunde half. Dann griff Hazrat Ali seine Wade an, wodurch er sich setzte. Er tötete ihn und nahm sich seine Waffen. Über die Tötung an den jüdischen General Usair ist folgende Überlieferung erwähnt. Ein Jude, der jüdische General Usair, kam für einen Einzelkampf. Muhammad bin Maslama kam heraus und tötete ihn. Marhabs Bruder Yasser wurde ermordet. Der Historiker Ibn Ishaq schreibt, dann kam Yasser, dieser war der Bruder von Marhab. Yasser war im Rezitieren des Rijz. Muhammad bin Umar schreibt, er war von allen der Stärkste und hatte auch Waffen bei sich, mit denen er den Menschen Leid zufügte. Dann für seinen Kampf kam Hazrat Ali raus. Also Zubair bin Awam sagte, ich schwöre Ihnen, keiner soll sich zwischen uns beiden stellen. Das heißt, er wird gegen ihn kämpfen. Hazrat Ali trat zur Seite. Als er Zubair in Richtung dieses Ungläubigen aufbrach, sagte seine Mutter Safia, O Prophet Allahs, er wird meinen Sohn ermorden. Er wird meinen Sohn töten. Der heilige Prophet sagte, nein, stattdessen wird ihr Sohn ihn töten. Inshallah. Also Zubair ging zum Feind, rezitierte einige Verse und dann bekämpften sie sich beide. Schließlich tötete Zubair ihn. Dann trat aus der Festung Khaybars ihr bester und tapferster kriegserfahrener Mann namens Marhab mit seinen Waffen ausgerüstet heraus. Er begann die Verse zu verlesen, die er auch zuvor rezitiert hatte. Khaybar weiß, dass ich Marhab bin, bewaffnet, mutig, erfahren gegenüber feuerentfachten Kriegen
Um gegen ihn anzutreten, trat Hazrat Ali voran. Er trug einen roten Umhang, einen roten Oberteil. Er zog sein Schwert und sagte folgende Verse: Analazi, Samadni, Ummi Hadara, Galais Rabatin, Garihil, Manzara, Ufim Vasai, das ist Sandara. Ich bin jener, dessen Name seine Mutter Hedr nannte. Gleich eines majestätischen und furchteinflößenden Löwen, der sich in den Wäldern aufhält. Ich nehme einen Schlag und gebe im Gegenzug Hiebe. Seine Redewendung, die bedeutet, dass man das Doppelte zurückgibt oder dem Stein mit einem Stein begegnet. Das wörtlich bedeutet, See. Es ist also eine große Maßeinheit, während Zeit etwas Geringes ist, etwas 2,5, 3 Sar. Er sagt, dass Ali hat mit dem Schwert auf Marabs Schädel eingeschlagen und tötete ihn und siegte über ihn. In einer Überlieferung heißt es, dass zwischen Ali und Marab ein Kampf stand. Ali trat vor, schlug auf Marab ein, sodass das Schwert durch seinen Helm und Schädel bis zum Gebiss eindrang. Dann marschierten die Muslime mit Hazrat Ali weiter, bis sie die Burg eingenommen hatten. Einige Biografen sind der Meinung, dass Morab von Muhammad bin Maslama getötet wurde. Es wird von Hazrat Jabir bin Abdullah überliefert, dass als Morab gerüstet aus seiner Burg heraustrat und provozierende Verse zitierte, der heilige Prophet fragte: Wer wird gegen ihn antreten? Also Muhammad bin Maslama antwortete: O geliebter Prophet, ich werde gegen ihn antreten. Ich schwöre bei Allah, gestern hat er meinen Bruder getötet. Der heilige Prophet sagte: Gehe, um gegen ihn anzutreten. Allah unterstütze ihn. Als sich beide den Kampf näherten, versperrten ihnen ein alter Baum den Weg, den nutzten den Baum zur Verteidigung. Sobald einer versuchte, sich hinter dem Baum zu erholen, schnitt der andere Teil des Baumes ab, bis sie sich schließlich gegenüberstanden. Bis beide hervortraten. Dann hat Marhab mit seinem Schwert auf Hazrat Muhammad bin Maslama angegriffen. Doch er schützte sich mit einem Schild. Marhabs Schwert blieb im Schild stecken und er durchtrennte es. Hazrat Muhammad bin Maslama traf ihn mit seinem Schwert und tötete ihn. In einer Überlieferung heißt es, dass Muhammad bin Maslama Marhab einschlug und seine Beine abtrennte, weshalb er fiel. Dann ging Hazrat Ali an ihm vorbei und brachte ihn um. Shadi Bukhari Hafiz ibn Hajar schreibt, dass Ibn Ishaq, Musa ibn Uqba, Waqti und weitere Historiker schreiben, dass Marab durch Muhammad bin Maslama getötet wurde. Muhammad bin Maslama hat den Bruder von Marab, Hades, umgebracht. Aber einige Erzähler waren verwirrt und schrieben den Namen von Marab statt Hades. Und wenn das nicht der Fall ist, so ist das, was in Sahih Muslim gesagt wird, dass Ali den Verstorbenen getötet hat, anderen immer noch überlegen. Aus Sahih Muslim geht hervor, dass von Hazrat Salma bin Aqwa berichtet wird, dass es Hazrat Ali war, der Marab umbrachte. Die Überlieferung von Sahih Muslim ist aus 2 Gründen hervorzuziehen. Erstens, dass es gemäß dem Sanad richtig. Zweitens, dass Jabir, der die Überlieferung von Muhammad bin Maslama überlieferte, in der Schlacht von Khaybar nicht anwesend war. Es sollte auch klar sein, dass es in den Geschichtsbüchern und die Biografen über die Ereignisse der Opposition, die Tötung von Morab und Kampf von anderen Juden mit ihm den Unterschied gibt, in welcher Festung es geschah. In Bukhari, Muslim, Sahih Sitta und anderen ist kein Name einer Festung erwähnt. Auf die gleiche Weise haben einige biografische Bücher diese Ereignisse beschrieben, doch keine Angabe zu einer Festung gemacht. Wie zum Beispiel die Biografie von Ibn Hisham, Sadakat ibn Sa'd, Sharaz al-Ghani und so weiter. In einigen Büchern werden diese Ereignisse jedoch im Zusammenhang mit der Festung Qamus erwähnt und einigen im Zusammenhang mit der Festung Naim. Jedenfalls war der heilige Prophet aus der Festung 9 Tage lang allein mit den Muslimen am Kämpfen, bis Allah am 10. Tag den Muslimen den Sieg auf dieser Festung bescherte. In der Erklärung über die Eroberung der Festung Naim durch die Muslime
Hat niemand erwähnt, wie viel Beute und Waffen die Muslime zum Zeitpunkt der Eroberung dieser Festung, die stärkste Festung Khaybar war, erbeuteten? Es ist möglich, dass die Muslime dort nichts vorfanden, weil die Juden angesichts der Notlage bereits in andere Dörfer die Frauen und Kinder verlegt hatten. Und als die Juden besiegt wurden und den Angriff der Muslime auf die Festung Naim nicht aufhalten konnten, zogen sie selbst zur Wohle zur Festung Saf bin Muaz und es gab keinen einzigen Juden, welcher auf der Festung Naim von den Muslimen gefangen genommen wurde. Ich werde inshallah weiteres erwähnen über die weiteren Ereignisse. Wie ich immer wieder für Gebete aufrufe, beten Sie für die allgemeine Weltsituation, für die Muslime, insbesondere für die Palästinenser und für die muslimische Welt im Allgemeinen. Scheinbar denken die Leute, dass sich ihre Bedingungen nach dem Waffenstillstand verbessern würden, aber sie werden immer schlechter und schlechter. Die Politik und der Plan des neuen amerikanischen Präsidenten haben das Extreme der Grausamkeit erreicht. Zuerst sagten die Amerikaner, es sei gefährlich für ihr Land und mische sich nicht in die Außenwelt ein. Aber jetzt ist es für die ganze Welt gefährlich. Möge Allah den Palästinensern und der Welt gnädig sein und mögen sie davor geschützt bleiben. Mögen die arabischen Länder jetzt ihre Augen öffnen und versuchen, eine Einheit zu bilden. Ohne dem wird es keinen Ausweg geben. Ansonsten wird nicht nur Palästina, sondern auch andere arabische, muslimische Staaten große Unterdrückung zuteil. Jetzt heben auch einige Nicht-Muslime ihre Stimme für die Rechte der Palästinenser gegen die Unterdrückung. Aber die Mächte sind zurzeit im vollkommenen Rausch ihrer Macht und wollen auf niemand hören. Sie möchten auf niemanden hören. Die Muslime müssen sehr dafür beten und wir müssen für sie beten. Wir haben außerdem keine andere Kraft. Beten Sie auch für die Ahmadis in Pakistan, deren Bedingungen sehr stark von der Opposition immer geprägt sind an vielen Tagen. Beten Sie auch für die Ahmadis in Bangladesch. Möge Allah sie auch dort vor allen Arten von Widerständen und Angriffen beschützen. Beten Sie auch für die unterdrückten Menschen an anderen Orten, für die unterdrückten Ahmadis. Möge Allah uns alle beschützen und der Welt Weisheit schenken. Möge der Fokus des Friedens geschaffen werden. Möge Allah uns die Möglichkeit geben, dafür zu beten. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر